Marie, ich find's total scheiße, dir jetzt auf die Mailbox zu quatschen und mich so von dir zu verabschieden, aber das geht jetzt nicht anders. Marie, an dem Tag, an dem wir uns kennenlernten, ich hatte noch 3 Wochen bis zu meinem Stipendium in Sydney. Jetzt überleg doch mal. Und du hast versucht, satt zu werden. Das ist doch meine Pappe. Du musst doch kennen. Nein, nein. Das ist Mary Poppins. Entschuldigung, darf ich mal? Entschuldige, das ist aus My Fair Lady. Ja, genau. Sag ich doch. My Fair Lady. Das ist eh egal, wie du Look brauchst. Sag ich doch. Hast du Zeit, vielleicht einen Kaffee zu trinken? Ich habe wirklich Zeit, aber ich muss hier raus. Als wir in ein Café gingen, redete ich mich um Kopf und Kragen. Erzählte dir von meinem Stipendium, meiner Musik, meiner Reise. Du aßt die Nudeln, den Salat, meinen Kuchen. Ich gab dir meine Nummer und am nächsten Tag hast du mich angerufen. Als ich dich am Bahnhof abholte, kamst du zu spät. Ich wartete auf dich. Und als wir auf den Markt gingen, schien die Sonne. Es war warm, es war heiß. Du hattest Hunger. Und als ich dir Austern kaufte, wurdest du nicht satt. Ich sah deine Augen, deinen Mund, deine Stimme. Ja, ich sah deine Stimme. Was denn? Als ich die Melonen kaufte, spuckten wir Kerne. Du wurdest nicht satt. Ich zeigte dir meine Straßen, meine Gassen, meine Plätze, ein Tor ohne Namen, meine Cafés. Du trankst meinen Tee, ich deinen Kaffee. Du sagtest, dass du Männer nicht magst, die deinen Humor nicht verstehen. Ich lachte, wir lachten. Und ich sah deine Augen, deinen Mund, deine Stimme. Scheiße. Ja, ich sah deine Stimme. In meinem Café schauten wir Fußball. Und waren für Dortmund, weil die Bayern ein Scheißverein sind. Und als du mich an der Jacke berührtest, habe ich dir in die Augen gesehen, aber du hast nichts gesagt. Und ich habe gewartet. Als wir uns trafen, jeden Tag, erzähltest du mir von deiner Schwester, deiner Mutter, ich dir von meinem Bruder und ein bisschen von meinem Vater. Und wir beschlossen, dass man Sachen verdrängen darf. Und als wir tranken, betranken wir uns. Bier, Wein, Aperol, Brot. Wir schliefen, getrennt. Du zeigtest mir deine Höhen und Tiefen, deine Abgründe. Ich zeigte dir, dass Soja nicht schmeckt und du mir, dass sie nicht satt macht. Und als wir lauschten, hörtest du auf die Geräusche der Stadt und ich auf dein Lachen. Und ich fühlte mich groß, weil ich auf Gottes weiter Erde stehe. Und du berührst mich an der Jacke. Ich will meine Reise absagen und hoffe, dass ich das Gleiche bin wie du für mich. Du sagst nichts. Die erste Woche war vorbei. Und ich hole dich ab, du kommst zu spät, ich warte. Wir gehen auf den Markt, essen Austern, kaufen Melonen, spucken Kerne. Wir trinken, betrinken uns. Bier, Wein, Aperol, Rot. Ich sehe deine Augen, deinen Mund, deine Stimme. Ja, ich sehe deine Stimme. Du redest dich um Kopf und Kragen, ich warte. Wir gehen durch unsere Straßen, unsere Gassen, über unsere Plätze, durch das Tor ohne Namen, in unsere Cafés. Wir schauen Fußball, sind für Dortmund und hassen die Bayern. Als ich deine Härchen in deinem Nacken sehe, will ich dich küssen, warte, sage nichts. Du berührst mich an der Jacke, sagst nichts. Wir schweigen und zeigen uns unsere Höhen, unsere Tiefen. Ich verdränge, dass ich in 2 Wochen verreisen muss und hoffe, dass du nicht willst, dass ich fahre. Und ich berühre dich an der Jacke und ich denke, du willst mich küssen. Und dann habe ich deinen Freund gesehen. Die zweite Woche ist vorbei.
Am Bahnhof, auf dem Markt, im Café, auf den Plätzen, den Straßen, den Gassen. Ich wandle in Zeiten, die mir nicht gehören, in der Vergangenheit, der Zukunft, aber nie, niemals in der Gegenwart. Ich fühle mich klein, so klein und beschließe, die Sache zu verdrängen. Wir gehen auf den Markt, die Sonne scheint, es ist warm, heiß und ich habe Hunger. Du kaufst mir Austern, ich werde nicht satt. Ich sehe deine Augen, deinen Mund, deine Stimme. Ich verdränge und werde nicht satt. Schläfst du? Wir schlafen, getrennt. Du berührst meine Jacke und ich sage nichts. Ich verdränge. Du trinkst meinen Tee, ich deinen Kaffee. Du bringst mich zum Lachen. Ich verdränge. Die Welt ist laut. Ich kann meine Gedanken nicht hören. Ich wünsche mir 10 Sekunden. Es geht schnell, alles ist so schnell. Ich denke an die Reise, zu verschwinden, weg von dir. Ich verdränge. Wir schlafen, getrennt. Ich verdränge. Und will dich vergessen, vergessen, dass es dich gibt. An manche Menschen erinnert man sich. An wenigen träumt man. Ich packe meine Koffer, kaufe die Tickets und weiß, ich muss weg. Die dritte Woche ist vorbei. Wir treffen uns zum letzten Mal. Du wartest, ich komme zu spät. Bier, Wein, Aperol, Brot. Du siehst mich an, ich sage nichts. Nichts mache ich, sage nichts. Und wandle in Zeiten, die mir nicht gehören, in deiner Vergangenheit, deiner Zukunft, aber nie, niemals in deiner Gegenwart. Das Tor ohne Namen, der Wein, das Bier, Aperol, Brot und deine Stimme, unser Schlaf, getrennt. Die Dortmunder, der Kaffee, Tee, mein Lachen, dein Schweigen, deine Jacke, mein Warten, deine Liebe, deine Lippen, meine Zukunft, meine Vergangenheit, keine Gegenwart. In deinen Straßen, deinen Gassen, über deinen Plätzen, unter meinem Tor ohne Namen. Wir sagen nichts. Wir warten. Leb wohl. Fabian? Ich versuche dich die ganze Zeit anzurufen, bei dir ist ständig besetzt. Hallo? Marie? Bist du schon weg? Nein, aber gleich. Was denn? Marie? Erinnerst du dich noch an den Aperol? Ja. Da wollte ich dich küssen. Und an das Fußballspiel? Ja. Da wollte ich dich auch küssen. Und an das Tor ohne Namen? Der auch? Ja. Fabian?